Also Jungs, der Runde wird sehen. Top 10 mindestens. Minimum. Ah, das habe ich nicht geschaut. Ich sehe keinen. Ist ja auch niemand. Ja, ich sehe auch niemand. In dem Fall sind drei Leute hier. Also wir sollten überleben in dem Fall. Nie Damage bekommen. Wir haben vorher wegen einem gestorben, Alter. Wie soll Ja, ich wieder eben. Überleben, Mann? Vielleicht ist das zu wenig. Wir müssen Action haben, darum. Das Sie hat ist aber auch eine okay. grosse Fresse, gell? Also müssen wir aufpassen. Ciao. Ja. Alle, die bei mir sind, haben grosse Fresse. Wieso echt? Nicht Wegen wegen dir? mir. Ich bin ganz anständig. Ja. Ich bin immer bodenständig hier. Da hat er nicht geschrieben. Hat er nicht geschrieben? Nein, wahrscheinlich ist er am Cocktailsoße machen. Haha. Mit allem. What the fuck? Wie kommst du jetzt auf das? Bevor er als Scherz gesagt hat, er ist nirgends rum, wahrscheinlich hat er einen Kebabladen aufgemacht. Aha. Ne, ist schon länger nicht mehr rum gewesen, oder? Hm. Der hat aber auch viel zu tun. Alle, die mit mir zu tun haben, haben viel zu tun und verschwinden. Das muss etwas wahrscheinlich an mir liegen haben. Du schwimmst immer noch bei mir, Rocca. Du schwimmst auf Land. Schau mal im Stream. Ja, warte. Ah, ja, voll! Ich glaub zu dir. Mir schwimmt er auch noch. Bei mir bin ich ganz normal. Nein, mir schwimmt echt an Land und Ruder ist. Warte, halt mal an. Du fliegst. Bin immer am Fliegen. Ja, du hast sogar Wasser um dich Wasser herum. um dich, ja voll. What the fuck? Ich hab gerade einen Screenshot gemacht. So geil. Beweg dich mal ein bisschen. Oh, das ist einer. Gelbes Haus. 275. Links von mir. Ja. Gerade du läufst eigentlich direkt auf ihn zu, bei dem gelben Haus. Draussen oder drinnen? Ist gerade aussen dran gewesen. Ist hinten rum oder so. Ist vielleicht jetzt im Roten hinten dran. Und ich kassiere. Aber nicht von dem Haus. Ja, Aus sehe der einen. Stadt. Ja, und der andere ist im Haus. Einer knockt. Der andere ist im roten Haus. Einer tot. Ja. Ja, ich sehe da im roten Haus. Das sind die ganzen Teams, gell? Also aufpassen. Sauber. Nur knockt, hä? Nicht tot. Er ist tot. Nein, knockt zuerst. Hit. Hab ihn gekittet. Hit. Es sind zwei, es sind zwei. Ja, einer ist knockt. Es lebt immer noch einer. Tot, einer. Kill. Nice, ja. Ich glaube, es sind beide gewesen. Haben wir sie Ah, einer ist, glaub ich, gerade rechts Hill. Wir haben Zeit, 30 Sekunden. Wir haben 30 Sekunden zum Fighten. Er ist jetzt hinter dem kleinen braunen Häuschen. Ich sehe es. Gerade da oben schießt. Er geht zum Roten, er ist vor dem Roten. Er säckelt zu uns. Hanna, Sehen. Knockout. Tot. Ah, dort. Aber ich glaube, da oben sind von Leuten. Rock. Ja, bis jetzt ist noch keine Meldung gekommen, dass sie genockt worden sind von der Zone. Ah, er kommt. Vor uns. Raus, oder was? Ja. Ich sehe sie nicht. Dort, wo Granaten hinfliegen. Ah ja, ich sehe sie. Ja, pass auf, hat nicht genadet. Ja, ich hab genadet. Er auch. Nicht soll kommen, geh nicht hinter den Bahn. Oh. Hanna, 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 Hanna. Ich werd Ist getroffen. aber noch einer. Nadet mich. Hanna, Nice. Ist noch einer. Jetzt sind Ja. zwei. Hanna. Boah, shit. Ich muss rennen, ich sterbe wahrscheinlich. Wir müssen gehen, wir müssen gehen, wir müssen gehen. Fuck, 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 fuck. So schwierig. Oh, zum Glück hat Ja, er gerade ah, anderes Potato Aim gehabt. Ja, er schießt mir den Rücken, ich kann mich umdrehen und kann noch killen. Alter, ich bin nur für das 4 jetzt fast gestorben. Ja, oder versucht zuerst. Einer läuft von der Hill oben. Ich bin halt immer unter Beschuss. Wow, und ich muss auch da hin. Einer ist noch out. Nice. Zweiter Vorne. ist auch unten. Gut. Noch einer ist dort, pass auf. Der ist auch so gut wie tot, komm. Ich bin Nice, fast die nice, Hälfte. Nice. Wo bist du, Didi? Ja, Hanna, gut Hanna, hinter Hanna. Okay. Du da weiter schauen, Vulkan. Ja, ich schaue wieder auf die Seite. Also die drei sind alle tot, hä? Alter, ich piss mir in die Hose, ich muss gut pissen. Ich hätte sie jetzt verpissen. Merci. Wir sind im Krieg. Ja, wir sind da. Jetzt wir sind im Schlachtfeld. Ja. Hanna? Nice. Ja, ist noch einer dort. Ich sehe es im Fall nicht einmal. Beim Baum. Gerade hinter dem Baum. Es. Hinter welchem Baum? Ja, einen aufgekillt. 20 Sekunden. Einer geknockt, Sauber. Headshot. Aber der ist weiter weg Oh, gewesen. er hat mich Hügel. genockt. Er hat mich genockt. Komm zu Immer noch mir. hinter dem Baum. Immer noch hinter dem Welcher? Baum. Der close. Nein, dort, wo du vorhin angeschossen hast, wo Open Field war. Ah, okay. Hinter dem Baum gegangen ist, der ist noch dort. 4 Sekunden, wir müssen gleich gehen. Versucht er das Wäldchen ein bisschen auszunutzen da hinten. Oh, dort laufen gerade zwei vor mir. Ja. Wieder dort. Ich habe keinen Helm mehr. Ich gehe zu der Hütte. Ich habe eh keinen Helm mehr, ja. Einer ist rechts. Oh! Zwei. Knock Oh, ich hab beide genadet hier. Ich hab zwei genadet. Einer ist rechts, hat sich gebückt. Tot. Einer geknockt. Es ist nochmal einer rechts. Es sind zwei in der Wiese am Kriechen gewesen. Und einer ist noch links. Hinter dem Stein, Ja, sauber. 100. Ja. Dann wird das soll rushen. Das ist der letzte, das ist der letzte. Links, Rushen rechts. wir nicht. Hinter dem Stein. Easy. Nice. Easy. 8 Kills! 7. Einer. Okay, wir wissen, was das Problem ist. Okay, Jungs, ich muss so bad go pissen. Komm mal grad. Ey, Du hast- wir haben jetzt 5 Matches gemacht. Keine, nicht einmal in die Nähe. 19 Tore. Und jetzt gewinnen wir. Ja.